Grüezi wohl, liebe Freunde, die Heime vor dem Bildschirm, überall, wo ihr zuschaut. Ich freue mich, dass wir miteinander heute Abend in dieser Story of Christmas weitergehen dürfen, wo wir ein bisschen hineinschauen in das Leben von Jesus. Und ich hatte die Freiheit, mir ein paar Gedanken zu machen, über was ich reden will heute Abend. Und es ist mir eigentlich relativ einfach gefallen. Ich weiss nicht, wie es dir gegangen ist, aber meistens, wenn das Jahr so anfängt, dann macht man sich ja gewisse Vorsätze und man denkt, okay, das will ich machen. So sollte eigentlich mein Jahr aussehen, wenn es gut läuft. Und ich glaube, wir alle können sagen, es ist ein bisschen anders rausgekommen, als wir es uns vorgestellt hätten. Das Jahr 2020, irgendwie ein crazy Jahr. Ich glaube, niemand von uns hat das schon erlebt, was abgegangen ist, da bei uns in der Schweiz, aber auch auf der ganzen Welt, mit dem Coronavirus, mit all diesen Einschränkungen und und Halb-Lockdowns und Dreiviertel-Lockdowns und einfach alles. Man weiss eben, ich weiss auch, ich lasse mich einfach korrigieren von den Leuten, weil ich gar nicht mehr weiss, was ist jetzt genau aktuell. Was dürfen wir und was dürfen wir nicht? Und ich will dir einfach Mut zusprechen am heutigen Abend. Es geht darum, Jesus ohne Limiten. Jesus hat Limitationen überwunden. Ich weiss nicht, wie dir das Jahr gegangen ist, aber vielleicht bist du daheim gewesen, vielleicht hast du deinen Job verloren, vielleicht hast du immer von daheim studieren, vielleicht hast du von daheim arbeiten, von daheim aus lernen. Und dir ist vielleicht auch die Decke auf den Kopf gefallen oder vielleicht sind Freundschaften in die Brüche gegangen, die du nicht hast pflegen konntest. Vielleicht hast du dir auch Sachen vorgenommen, du willst ein Auslandjahr machen, ein Semester dort arbeiten ins Ausland. Dir ist das geraubt worden und man ist vielleicht wie irgendwie enttäuscht oder man denkt darüber nach, was hätte alles können sein. Hoffentlich wird es mal wieder normal. Hoffentlich können wir mal wieder irgendwie normal unser Leben wieder weiterleben, wie es war. Und man weiss es ja nicht genau, man wünscht es sich, aber ich will heute Abend über das reden. Weil in unserem Leben ist es immer so, dass Menschen und auch Gesellschaft, die wir drinnen leben, ob du jetzt in der Schweiz lebst oder in Amerika oder sonst auf einem Kontinent, es werden immer wieder gegenseitig, wenn Menschen zusammen sind, werden Festlegungen gemacht über unser Leben, werden Aussagen gemacht aus unserem Umfeld von Personen, die wir kennen, die wir vielleicht nicht kennen, auch von Kulturen, die vielleicht Sachen über uns einstülpen. Und es gibt so Festlegungen in unserem Leben, die uns klein machen. Die uns einfach weniger machen, als dass wir sind. Die uns wie Möglichkeiten wegnehmen, die uns einschränken. Und es ist noch interessant, wenn du dir mal so ein bisschen überlegst, was sagen die Leute über dich? Oder was stellst du dar in der Gesellschaft? Vielleicht bist du gerade am Anfang von deiner Ausbildung, vielleicht bist du in der Schule, vielleicht bist du in einem Geschäft angestellt, vielleicht hast du Leute, die du leitest in einem Geschäft, vielleicht bist du Chef von einem Geschäft und hast viele Leute, die du unter dir in Leiterschaft hast. Aber es ist noch interessant, wir Menschen, wir tun uns so schnell labeln. Wir tun uns so schnell etwas über uns hineinstülpen lassen von Menschen, Aussagen, ja weisst, der ist so, der macht das so und es macht uns klein. In diesen Aussagen sind wie, es lag kein Raum für Wachstum. Ich mache dir ein Beispiel. Also, viele von euch wissen ja meinen Beruf. Ich bin Landwirt, leidenschaftlicher Bauer und das ist das, was ich glaube, ist etwas, was Gott in mein Leben eingelegt hat. Aber ich lasse mir nicht sagen, ich bin nur Bauer, weil das stimmt nicht. Ich bin nicht nur Bauer, ich bin nämlich auch Ehemann. Ich bin nämlich auch Vater von 4 Kindern. Ich bin auch Geschäftsmann. Ich bin Handwerker, handwerklich begabt. Ich will Sachen erschaffen, neu machen. Ich habe ganz viele Facetten. Und ich lasse mich nicht labeln. Es ist genau das Gleiche, wenn du den Joel da vorne siehst, den Joel Vögeli, unser Leader, unser Pastor vom 20s. Er ist nicht einfach Pastor. Der Joel ist viel mehr als Pastor. Der Joel ist ein Hirt, der Joel ist ein Freund von Menschen, der Joel ist kreativ, der Joel ist ein Musiker. Und so könnten wir das weitermachen über jeden Menschen da drinnen. Du bist nicht einfach jemand, der irgendwo in einem Krankenhaus als Pflegerin schafft.
Das ist dein Beruf. Das ist wahrscheinlich eine Begabung, die Gott dir geschenkt hat. Aber vielleicht haben Menschen gesagt, ja, das ist einfach das, was sie macht. Sie macht das gut. Und du denkst, ja, ich glaube, ich bleibe da. Das kann ich gut, etwas anderes kann ich nicht. Das hätte ich vielleicht schon gerne mal probiert. Oder das würde mir auch noch Spass machen. Aber weisst, ich glaube, es ist nicht für mich. Ich glaube, ich kann das nicht. Und man sieht, das fängt eben in unserer Gesellschaft schon ganz klein an. Also du musst dir so vorstellen, ich habe jetzt 3 Kinder, die in der Schule sind. Wenn ich zum Beispiel bei meiner Timea bin, in der 3. Klasse, dann ist es interessant, bei den Elterngesprächen, du hast 30 Minuten Elterngespräch und die beiden Lehrerinnen sind dort, sie lachen, sie sagen, grüezi wohl, Herr Hab, Frau Hab. Ja, Timea. Timea ist wirklich ein gutes Mädchen. Es macht uns Freude mit ihr. Wir haben da ein paar Sachen aufgeschrieben. Sie ist wirklich die Beste im Lesen. Sie ist die Beste im Lesen und sie ist die Beste von der Klasse im Schreiben. Und dann haltet's, das sind die ersten 20 Sekunden vom Gespräch. Und nachher die anderen 29 Sekunden redet sie darüber, wo sie überall Schwächen hat. Also was sie nicht so gut kann, dass sie schwächer ist in der Mathe, mit Zahlen. Und sie bleiben dort und sie catchen es aus. Und verstehst, wenn du nicht anfängst zu lernen, mit dem umzugehen, weil du weißt, wie die Welt ist, dann das fängt schon so klein an, wird dir gesagt, was du kannst und was du nicht kannst. Und das siehst du in einem kleinen Leben an, das kommt dann heim und sagt, ja, das kann ich eben gut, aber das kann ich gar nicht. Weißt du, dort bin ich so schlecht, das macht mir Angst. Das habe ich nicht gerne in meinem Leben. Und wir müssen verstehen, dass das zieht sich durch unsere Gesellschaft durch, weil du bist ja nur das, was du kannst. Aber ist es nicht interessant, dass man so einen kleinen Zeitaufwand nimmt, um das Gold in den Menschen zu sehen und die ganze andere Zeit braucht, um Menschen abzudrücken und schlechter zu machen? Schau, im Reich Gottes sind Limitationen von dir und von mir persönlich, sind Chancen, dein und mein Vater im Himmel besser kennenzulernen und ihn in unseren Limitationen Chancen aufzeigen, um etwas Grosses aus unserem Leben zu machen. Weil ich behaupte, alle von uns hier drinnen haben noch so viel mehr Potenzial in uns hinein, als wir eigentlich glauben. Weil wir und Menschen um uns herum wollen uns klein behalten. Lassen uns mal das Leben von Jesus anschauen. Beim Leben von Jesus, ich habe da Markus 6, 2-3 mitgebracht. Jesus hat die Menschen auch klein behalten. Wo Jesus angefangen hat, nach diesen 30 Jahren angefangen hat, zu lehren in der Synagoge, hat man ihn nicht als Rabbi gekannt. Nicht als ein Lehrer von der Schrift gekannt. Wir lesen, am folgenden Sabbat begann er in der Synagoge zu lehren. Viele der Zuhörer waren sehr erstaunt. Sie fragten, wo hat er nur diese Weisheit her und die Macht, solche Wunder zu tun? Sie haben viele Wunder gesehen schon dort, wo Jesus da ist. Er ist doch nur ein Zimmermann. Der Sohn Marias und der Bruder von Jakobus, der kennen wir ja auch. Josef, Judas und Simon. Auch seine Schwestern leben hier unter uns. Und sie ärgerten sich über ihn. Ist es nicht interessant, dass Jesus unser Vorbild als ein Handwerker, und ich wette, er ist unglaublich ein leidenschaftlicher Handwerker gewesen. Menschen haben ihn klein machen, haben ihn reduzieren. Gott hat einen anderen Plan gehabt. Er hat gesagt, ich nehme einen Handwerker und ich rette die Menschheit. Und ich finde es begeisternd, dass Gott selber sich einen Beruf ausgewählt hat, wo die Menschen um ihn herum nur seine Limitationen sehen. Er sagt, es kann ja nicht sein, dass das wirklich der Erlöser von Israel ist. Das haben die nicht zusammengebracht in ihrem Kopf. Und wir müssen wissen, die abschätzigen Aussagen, die sie über Jesus gemacht haben, sie haben ihn klein behalten. Sie wollten ihn rauben, in die Bestimmung zu kommen, die Gott für ihn parat hat. Wer von uns will gerne in die Bestimmung kommen, die Gott für ihn parat hat? Gibt es jemanden daheim da, der das gerne will? Also ich will alles das können machen, was Gott in mein Leben gelegt hat. Ich habe heute Morgen Jesaja, Psalm 32 gelesen, Vers 8. Dort heisst es, dass Gott mich will beraten. Wer will, dass Gott ihn beratet? I mean, hey, please, also wenn der Vater im Himmel mich beraten will, ich bin dabei.
Bitte berate mich, dass ich weiss, welchen Weg ich gehen soll, was ich soll angehen in meinem Leben, in welchem Bereich du mich segnen willst. Und ich bin einfach der Meinung, dass das ganze Misstrauen, das gesät worden ist in das Leben von Jesus, hat ihn nicht sehr tangiert. Und warum? Weil er immer wieder den Blick auf seinen Vater gerichtet hat. Warum haben wir das Kreuz aufgestellt heute? In unseren Limitationen, in dem, wo Menschen mit ihren Aussagen die Gesellschaft uns klein behalten in unserem Leben, wo wir vielleicht jetzt momentan drin sind, schauen wir auf das Kreuz und die Limitationen werden zu Chancen. Die Limitationen werden zu Chancen, Gott zu erleben, ganz praktisch für dich und für mich in unserem Leben. Das ist wirklich etwas, was Gott will, uns herausfordern. Ich bin so ermutigt in dieser schwierigen Situation, wo wir viele von uns sind, wo Angst vielleicht unser Leben begleitet, wo vielleicht Niederlagen, wo wir das Jahr einstecken müssen, ich auf ein Kreuz schauen kann, wo ich weiss, da war ein Zimmermannssohn, der den Vater kennt hat. Wo sein Vater kennt hat, wo Gott selber war, wo sich nicht limitieren lassen von den Menschen. Wo nicht einmal böse war den Menschen mit dem, was sie ihm gesagt haben, sondern mit dem er umgehen konnte. Im Johannes 15, Vers 18 bis 19 sagt Jesus, hört gut zu, wenn die Welt euch hasst, dann denkt daran, dass sie mich schon gehasst hat, ehe sie euch gehasst hat. Die Welt würde euch lieben, wenn ihr zu ihr gehören würdet. Aber das tut ihr nicht. Ich habe euch erwählt, aus der Welt herauszutreten. Deshalb hasst sie euch. Wenn da in dem Text die Welt steht, sind das meistens Menschen, die Worte brauchen über unserem Leben, die uns abmachen, klein machen. Das ist das Übel. Du siehst das schon ganz im Kleinen. Du siehst das zum Beispiel, wenn ich meine Tochter anschaue in der Schule, dann kommt sie heim. Wenn es Streit hat, bei Kindern geht es immer darum, Kinder fühlen sich in ihrem Herzen leer und schlecht und fangen an, andere Kinder fertig machen, damit du dich selber besser fühlst als der andere. Indem dass du den anderen abdrückst, fühlst du dich selber besser. Verstehst du? Das ist nicht nur im Kinski. Das passiert in unserem Umfeld, in unserer Gesellschaft genau gleich. Menschen wollen dich abdrücken, weil sie sich selber verletzt in ihrem Herzen fühlen. Wenn da die Welt steht, die euch hasst, geht es nicht darum, dass wir einen Hass haben gegen Menschen, sondern dass wir verstehen, in was für einem System der Welt wir unterwegs sind. Liebe Freunde, ich kann euch sagen, da auf dieser Welt sind böse Geister in der Himmelswelt am Werk, sind dämonische Mächte am Werk, wo Menschen brauchen, um Sachen über uns festzulegen und zu sagen, um uns klein zu behalten. Und das müssen wir realisieren, damit wir mit Barmherzigkeit und Mitgefühl, weil wir Jesus gesehen haben, der nur Gutes da hat, wirklich ganz schlecht misshandelt worden ist und er nichts anderes können sagen am Kreuz als Vater, vergib ihnen. Sie wissen nicht, was sie tun. Warum hat er das können sagen? Weil er den Geist dahinter enttarnt hat, weil er gemerkt hat, es ist nicht der Mensch, der böse will. Freunde, Menschen sind nie unser Problem. Der Geist hinten dran ist immer das Problem, wenn es darum geht, um Fluch, Tod. Und da geht es darum, dass wir Mitgefühl können und Barmherzigkeit entwickeln in unserem Herzen, um auch mit schwierigen Leuten, die negative Sachen über uns sagen oder Festlegungen machen, die können zu nehmen und zu wissen, sie wollen kommen wie ein Hammer und auf unseren Kopf schlagen, aber wir nehmen sie und bringen sie zu den Füßen von Jesus und wissen, das ist nicht das, was die Wahrheit ist über mir, über dich und über mein Leben. Weil Jesus sagt etwas anderes. Verstehst du? Sagen ist immer stärker als Fluch. Wort vom Leben ist immer stärker als Wort von der Negativität. Und wenn wir über Limitationen reden, ich weiss nicht, wo der Find dich beklaut hat, das Jahr. Ich weiss nicht, was für einen Traum er dir gestohlen hat. Vielleicht Selbstwert, vielleicht Angst, vielleicht sind es auch, ist dein Auslandjahr, vielleicht ist dein Business, das du anfangen willst.
Vielleicht ist es deine Schule, die abgesagt worden ist. Und du sagst, ja gut, dann hätte es halt nicht so sein sollen. Ich will dir heute Abend einfach dich so ermutigen, indem ich schau auf Jesus und leg die Limitationen ab. Denk grösser. Verstehst du? Du glaubst nicht, dass Menschen dich in ein Gefängnis tun mit ihren Worten, bis sie es machen. Du glaubst nicht, dass Menschen dich in ein Gefängnis stecken, bevor sie es dann wirklich effektiv machen. Und heute Abend geht es darum, dass der Heilige Geist uns hilft, zu zeigen, wo haben wir uns in ein Gefängnis einstecken. Wenn du liest, im Jesaja heisst es, hey, ihr seid in Kerker eingeschlossen und ihr habt keinen, der sagt, gib frei. Und das machen wir heute Abend. Wir wollen realisieren, wo wir selber durch das, was vielleicht gesagt worden ist in unserem Umfeld, was passiert ist an Umständen, wir uns klein machen, weil, liebe Freunde, das ist immer das, was die dämonische Welt will. Menschen klein behalten. Menschen nicht relevant behalten. Verstehst du? Menschen so zu machen, dass sie ja keinen Einfluss haben. Dass ja keine Hoffnung, kein Leben und kein Licht auf ein anderes Leben fallen kann. Ich sage dir, der Teufel hat kein Problem, wenn du in deinem Herzen zufrieden bist. Aber sobald du deine Zufriedenheit und deine Freude am Leben und deine Dankbarkeit dem Gott gegenüber kundtust an deinem Nächsten, dann hat er ein Problem. Das mag er nicht verleiden. Er will nicht, dass wir Salz sind, dass wir das Licht sind. Ich sage dir, egal was deine Limitation ist am heutigen Abend, Jesus hat einen Weg raus. Wenn du denkst, wo Jesus seinen Dienst angefangen hat, denkt so jetzt. Der Vater hat mich gerufen und er geht in die Wüste. Und er wird versucht. Der Teufel kommt und stellt ihm die 3 Fragen. Und er fordert ihn raus, seine Identität. Er ist vorher getauft worden, im Jordan, vom Johannes den Täufer. Und dann ist der Himmel aufgegangen und der Vater höchstpersönlich im Himmel sagt, hey, das ist mein geliebter Sohn. An dem habe ich wohlgefallen. Und ein paar Tage später, 40 Tage ohne Essen, Jesus in der Wüste, der Teufel kommt und fragt, bist du nicht der Sohn Gottes? Sag doch zu diesen Steinen, sie sollen Brot werden. Und Jesus sagt, ich lasse mich nicht klein machen. Ich lasse mich nicht um den Finger wickeln. Er sagt, der Mensch lebt nicht nur vom Brot allein, er hat Hunger gehabt, sondern er sagt, er lebt von jedem Wort, das aus dem Mund von meinem Vater kommt. Er hat es geschnallt. Er ist ihm nicht auf den Leim gegangen. Kommt da ab dieser Mauer ab, ab diesem Tempel. Die Engel, du wirst deinen Fuß nicht an den Stein stoßen, die Engel werden dich auffangen. Er hat gewusst, ich muss den Vater nicht herausfordern. Logisch würde er mich retten. Aber ich versuche meinen Gott nicht. Und das ist etwas, wo mir heute Abend so auf dem Herzen ist in dem 2020. Wir lassen uns nicht limitieren. Wir lassen uns nicht limitieren durch die Gesellschaft. Wir lassen uns nicht limitieren durch das, was Menschen über uns gesagt haben. Ich bin nicht nur Bauer. Ich bin Geschäftsmann. Ich bin Vater. Ich bin Ehemann. Du bist mehr als nur dein Beruf. Du bist mehr als nur eine Tochter Gottes. Du hast Fähigkeiten. Du hast so viele Sachen bekommen, die Gott in dein Leben eingelegt hat. Und wir wollen es wieder vornehmen. Wir wollen es nicht auf die Seite legen und sagen, ja, ich bin halt selber schuld, dass ich das verloren habe. Ja, ich bin halt selber schuld, dass die Limitation in meinem Leben ist, dass die Sucht wieder zurückgekommen ist, dass das Negative wieder immer jeden Tag an meinem Selbstwert kratzt. Wir schauen auf Jesus, der ausgelacht worden ist. Das ist ja nur ein Zimmermann. Der kann nichts. Und am 3. Tag, wo sie an das Grab gekommen sind und der Stein weggerollt war, dort hat Jesus gelacht. Und der Engel hat gesagt, was suchen der Lebendige bei den Toten? Hey Freunde, was suchen wir bei uns in unserem Leben, wo tot ist? Wenn ein lebendiger Gott uns rausruft aus diesen Limitationen und sagt, Freunde, wir lassen uns nicht klein machen. Ich sage dir, it's the greatest time to be alive. Die beste Zeit, lebendig zu sein.
Menschen sind fragend, Menschen haben Angst, Menschen haben Existenzängste, Menschen wissen nicht, wohin. Die dämonische Welt ist am Rebellieren, am Kaputtmachen, am Klein machen, aber wir müssen wach sein, dass wir nicht auf den Leim gehen, dass wir sagen, wir sind bewusst da zu dieser Zeit, wie eine Esther gesagt hat, I'm here for such a time as this. Für diese Zeit da bin ich da zum richtigen Ort. Als gläubige Frau in einem ungläubigen Setting, hey, das war ein Bachelor, ein Scheissdreck dagegen gewesen. Ja, aber Jesus, das kann ja nicht sein. Meinst du, der König hat sich nur ausgewählt, weil sie ein bisschen dort gestanden ist und ein bisschen so gemacht hat? Hey, aber die Frau hat gewusst, ich bin berufen, da, jetzt, muss ich meinen Stand einnehmen. Hey, damit das ganze Gottesvolk gerettet worden ist, liebe Freunde, da ist es um eine Existenz von einem ganzen Volk gegangen. Wo eine junge Frau gesagt hat, ich bin da und ich höre und ich lasse mich beraten von dem König von allen Königen. Und das wünsche ich mir für uns in dieser Zeit von dem 2020, in dem Neustart von dem Jahr, dass wir wie einen Reset machen können und Sachen zurückholen, die der Teufel uns gestohlen hat. Amen. Come on! Come on! Genau so ist es. Genau so ist es, liebe Freunde. Ich liebe die Message, die Leidenschaft. Und jetzt hast du zwei Möglichkeiten. Entweder bleibst du inspiriert und ein bisschen ermutigt, oder du nimmst das als einen Call von Gott selber, der dir die Hand anstreckt heute Abend. Komm, lass mich dich befreien. Lass mich dich heute Abend eine Limitation aus deinem Leben rauskicken. Weil der Heilige Geist ist da. Und wo der Heilige Geist ist, da ist Freiheit. Freiheit. Amen. Liebe Freunde, wir machen das jetzt nämlich miteinander, weil in der Gemeinschaft da ist Kraft. Und egal, ob du daheim bist oder da innen im Club oder im Stettbacher oder da in der Club Lounge, nimm dein Nattel für und scan den QR-Code, den wir einblenden, oder gang auf slido.com/20s. slido.com/20s. Wir wollen zusammen jetzt in eine Zeit hineingehen, wo der Heilige Geist uns übernimmt und auch, vielleicht hat der Heilige Geist jetzt schon eine Limitation in deinem Leben schon aufgezeigt. Und du weißt ganz genau, was du aufschreiben musst. Dann schreib das da rein. Du musst vielleicht noch oben auf Umfragen gehen, das ist das ganz rechts, und dort kannst du eingeben, dort steht die Frage, welche Limitationen legst du heute bei Jesus ab? Du kannst etwas hineinschreiben, dann kannst du nochmal etwas hineinschreiben und du siehst nachher auch alles von den anderen. Es ist anonym, du siehst nicht, wer was geschrieben hat, aber wir sehen voneinander, was für Limitationen legen wir ab, und das ist eben mega ermutigend, weil du plötzlich merkst, ich bin nicht der Einzige, der so eine Limitation hat. Und das ist ermutigend. Und jetzt gehen wir in eine wunderbar kraftvolle Zeit. Und Heiliger Geist, führ du jeden von uns. Was sollen wir heute ablegen? Amen. Schreib das ein, träg das ein, los zu. Und wir haben eine junge Frau eingeladen, die wird 4 Limitationen aus ihrem Leben erzählen, die sie schon mit Jesus abgeleitet hat. Ja, hi, ich bin die Eva, ich komme aus dem schönen Tirol und als ich noch klein war, hatte ich schon mal den verrückten Traum, ich werde mal ab nach Amerika gehen als Stylistin nach Hollywood. Und als ich dann 18 war, hat mir Jesus diesen Traum ganz neu ans Herz gelegt und mir ans Herz gelegt, nach Amerika zu gehen in eine Bibelschule. Und damals war das für uns so, es war ganz was Neues. Meine ganzen Freunde haben gefragt, was, wieso, Amerika? Es war so dieses, Eva, bleib doch am Boden. Damals bin ich noch nicht einmal geflogen und hatte noch keine Ahnung von der Welt. Aber es war mir am Herzen, diese Bibelschule zu machen. Und Gott hat es mir ins Herz gelegt. Und auch wenn andere gesagt haben, Eva, bleib doch hier im schönen Tirol und such dir doch was im deutschsprachigen Bereich, wusste ich, dass mir das Jesus ans Herz gelegt hat. Unter anderem hatten sie es auch richtig gut gemeint mit dem Such dir doch was im deutschsprachigen Bereich, weil mein Englisch war damals eine absolute Katastrophe und ich hatte eindeutig eine Sprachbarriere. Aber ich wusste, dass ich nach Amerika soll und es dort lernen soll. Und Jesus hat mir die richtigen Leute und eine Familie zur Seite gestellt, die mir geholfen haben, mich für die Bibelschule zu bewerben, das Visa anzumelden. Und ich weiß noch ganz genau, wo ich einmal mit meinem Kollegen geübt habe fürs Interview.
Und eigentlich habe ich ihm einfach nur ein paar Sätze nachgeplappert, so, I want to go to Bible school because I want to learn more of God. Und ich weiß noch, wie ich am Abend dann im Google-Übersetzer versucht habe, wanna zu übersetzen. Was heißt denn wanna? Bis ich drauf kam, dass das Slang ist und want to eigentlich das Richtige war. Aber eben, ich durfte es lernen, ich durfte diese Sprachbarriere überwinden und bin nach Amerika und habe dort das Englische lernen dürfen. Als ich dann meinen Eltern erzählt habe, ich möchte nach Amerika in eine Bibelschule, und mein Dad dann erzählt hat, dass die $4.500 kostet, gab es zuerst eine heiße Diskussion, die waren gar nicht begeistert. Aber ich habe gewusst, Gott hat mir immer geholfen, mit meinen Finanzen gut umzugehen. Und ich wusste, dass er Türen aufmacht und dass ich keine finanziellen Sorgen haben muss, sondern dass er mir weiterhin hilft, meine Finanzen gut zu verwalten und mein Versorger ist. Und dann konnte ich nicht nur ein Jahr Bibelschule machen, sondern er hat mir geholfen, sogar 3 Jahre Bibelschule machen zu können und Missionseinsätze zu machen. Und als ich dann eben im 3. Jahr in meiner Bibelschule war, machte ich ein Praktikum für ein Waisenhaus in Kenia von Amerika aus, wo ich die Möglichkeit bekommen habe, Missionseinsätze zu leiten und zu führen, Teams zu bauen und die nach Afrika zu führen. Und dann merkte ich auf einmal, wie so diese Lüge kam: Eva, du bist doch noch viel zu jung und unerfahren. In deinem ganzen Team sind Leute, die sind schon viel älter, erfahrener. Bist es du überhaupt wert? Kannst du das schon? Und ich bin dann zu Jesus gegangen und ich gesagt: Jesus, ich fühle mich nicht befähigt, ich fühle mich zu jung und unerfahren. Und er hat mir dann im 1. Timotheus 4,12 gesagt: Keiner hat ein Anrecht, auf dich herabzusehen, weil du noch jung bist. Und wenn Gott was sagt und spricht und er dich befähigt, das ist alles, was wir brauchen. Er hilft uns, diese Limitationen zu überwinden. Und natürlich wird es immer wieder Limitationen in unserem Leben geben. Ob das von Menschen sind, die um uns herum sind, ob das von uns selbst ist, wenn wir glauben, wir können was nicht, oder Fähigkeiten, die noch fehlen. Es wird immer wieder Limitationen geben. Aber wenn Gott dich befähigt und dich ruft und wenn Gott mit dir ist, wer kann dann noch gegen dich sein? Yes, liebe Freunde, es ist mega krass. Das ist wirklich, ich habe auf der App jetzt gesehen, leider, was ihr ein bisschen reingeschrieben habt, und es ist mega berührend. Ich danke euch zuerst mal einfach für die Ehrlichkeit, die ihr da mit reingegeben habt. Und ich will mega gerne einfach, dass wir jetzt diese Sachen ein bisschen durchgehen. Ich habe Corinna noch mal eingeladen und auch den Dominik, dass wir einfach ein paar Sachen von diesen Sachen, weil die kennen wir auch. Und das miteinander gerne einfach durchgehen und ansprechen. Und Dominik, dir ist etwas schon mal ins Auge gestochen, wo du da jetzt da durchgeschaut hast. Genau, also mir ist so, Perfektionismus ist ein paar Mal aufgeschrieben worden. Und das ist etwas, was mich extrem anspricht. Also ich würde mich auch als Perfektionist beschreiben, im Sinne von, ich will es gut machen. Und wenn ich es mache, dann mache ich es richtig. Und ich habe etwas gelernt in der Zeit, als ich mit Jesus unterwegs bin. Gerade in meinem Job auch, wo man viel schafft auf einem Landwirtschaftsbetrieb, habe ich gemerkt, wenn du dem Geist von der Perfektionismus anfängst Raum geben im Leben, das heisst, du fängst an unter Druck zu kommen wegen deiner Leistung, die vielleicht von dir gefordert wird, vielleicht auch nicht, vielleicht machst du dir den Druck selber. Perfektionismus ist eigentlich nichts anderes. Perfektionismus ist etwas, das der Find braucht, um das Wesen von Gott zu verfinstern. Weil Gott ist nicht ein Perfektionist. Gott ist ein aufrichtig liebender Vater, der das Beste für seine Kinder. Und das musste ich lernen. Ich musste lernen, ich will meinen Hof zum besten Wissen und Gewissen leiten und führen, wie ich das kann. Aber es definiert mich nicht. Es definiert mich nicht. Ich bin nicht definiert durch die Leistung, die ich erbringe. Und das müssen wir uns immer wieder sagen, weil die Welt, das fängt, wie wir schon gesagt haben, in der Schule an. Du bist, was du leistest. Und wenn deine Prüfung nicht gut ist, dann bist du nicht gut gewesen. Und das ist einfach nicht richtig. Im Reich Gottes funktioniert es anders. Im Reich Gottes bist du, was er sagt, dass du bist. Und nicht das, was dein Examen sagt, dass du bist.
Und das müssen wir anfangen. Perfektionismus ist nicht etwas, das von einem Tag auf den anderen weggeht, sondern es ist ein Geist, der eben in unserer Gesellschaft aktiv ist, wo ein Leistungsdenken herrscht. Aber wir können ihn immer wieder identifizieren in unserem Leben und wenn wir ihn sehen, dann nennen wir ihn beim Namen und weisen ihn weg. Und das wollen wir jetzt machen miteinander. Perfektionismus, wenn das dich anspricht und du das aufgeschrieben hast oder auch vielleicht jetzt merkst, mal eigentlich bin ich mit dem Leistungsdruck auch immer am Kämpfen, dann sagen wir an dem Geist vom Perfektionismus, sagen wir befehlen dich unter die Füße von Jesus Christus. Alles wird unter die Füße von Jesus Christus da. Er ist unser König, bei ihm muss ich nicht leisten. Bei ihm darf ich leisten, weil er mich liebt, weil ich geliebt bin. Ich erbringe eine möglichst gute Leistung. Aber es definiert mich nicht. Seine Liebe definiert mich, weil er mich gemacht hat im Bauch, weil er dich gemacht hat im Bauch von deiner Mutter. Und ich danke dir, Jesus, dass du den Perfektionismus immer wieder aufdecken, dass der Heilige Geist das immer wieder beratet und sagt, hey, das bin nicht ich. Leg's zu ihm. Aber es ist deine und meine Aufgabe, ihm zu sagen, wo er angehört. Er macht das nicht einfach so. Und es gibt auch nicht einfach ein Wunder und er ist weg, sondern es ist immer wieder ein Identifizieren und ein Ablegen an dem Kreuz, ein Anlegen, ein Sagen, ich bring das dir, weil ich bin nicht definiert. Ich hatte einen Vater, der mir nie gesagt hat, du hast etwas gut gemacht. Und ich bin an dem fast zu Grund gegangen und vor 6 Jahren habe ich einen Pfahl eingeschlagen und gesagt, ich schaffe nicht für meinen Vater, ich schaffe für meinen Vater im Himmel. Mein Leben lang. Und gib mir das Beste, weil er eines Tages mich in den Arm nimmt und sagt, hast gut gemacht, mein Sohn. Ich bin stolz auf dich. Und genau so müssen wir es identifizieren und umgehen mit solchen Limitationen. Na gut. Corinna, ich fände toll, du würdest über das reden, es sind verschiedene auch gekommen, dass Krankheit, körperliche Limitationen oder sogar auch Behinderungen, die da innen ist, einfach so in dem hinein, weil du hast dort etwas Krasses auch erlebt. Ja. Hey, ja, ich war gerade frisch in der ersten Oberstufe, so weg von der 6. Klasse, ein neues Schulhaus. Wir hatten ein Sportcamp, ich habe geliebt Sport machen, ich habe mich so gefreut auf das Lager. Dann haben wir Baseball spielen. Das erste Mal in meinem Leben so einen Schläger in der Hand gehabt und anscheinend der Kollege neben mir auch. Wir mussten so eine Übung machen, wo ein Rohr hatte, so lang, hier oben der Böller, und wir mussten möglichst fest schiessen, dass wir mit dem Böller an die Wand vorne gekommen sind. Er hat gerade angefangen zu schiessen, ich bin neben dran gestanden und er mit dem Baseballschläger, übrigens, das war ein grosser Schwarzafrikaner, 3 Köpfe grösser als ich, hat voll mit ganzer Kraft den Böller versucht zu treffen, hat nicht den Böller getroffen, sondern mich nebendran und mir direkt ins Gesicht. Da in die Mitte. Man sieht jetzt noch die Narbe zwischen oben von meiner Nase links. Ich bin so runtergegangen und wenn ich so bin ich so wieder auf und gesagt, alles ist gut, mir geht super. Und mir ist Blut da das ganze Gesicht abgelaufen. Und dann habe ich ganz schnell zum Arzt müssen, hat es mir genäht und ich schaue in den Spiegel und jeden Tag sehe ich immer noch schlimmer aus. Zuerst habe ich einfach, da die Naht gehabt, wie bei Tom und Jerry jetzt ausgesehen. Weißt du, eine Bühle so. Dann hat er drauf genäht und dann ist das violett, blau, gelb geworden, ganz gruselig. Ich konnte nicht mehr raussehen und dann habe ich das Gefühl gehabt, jetzt bin ich der Glöckner von Notre Dame. So habe ich ausgesehen mit dem Auge. Ich habe das Gefühl gehabt, das Buckel, einfach so, wie ich mich gefühlt habe, genauso wie der. Und ich habe nicht mehr gesehen und dann ist es auch noch ins andere Auge hineingerutscht, weil es so geschwollen war. Ich konnte nicht mehr in die Schule, ich konnte nicht mehr baden, ich konnte nicht mehr Sport machen. Und nachher bin ich schlechter geworden in Mathe, schlechter in Deutsch, weil ich nicht mehr lesen konnte, ich konnte nicht rechnen, weil das alles Hirn angestrengt hat und ich eine schwere Hirnerschütterung hatte. Ich habe nachher gedacht, okay, das Gesicht, ja, ich werde halt nicht mehr so aussehen wie vorher. Habe mich mega limitiert und auch die Leute sind sehr verschrocken, die mich gesehen haben. Mit dieser Narbe und dem Ganzen im Gesicht bin ich sicher auf das limitiert worden, aufs Aussehen. Später nachher, wo das Ganze mit dem Gesicht weg war, hatte ich Kopfweh und immer noch Kopfweh. Und ich habe nachher immer gedacht, ich mache einfach gleich Sport, das geht dann schon weg. Und mir ist schwarz vor Augen geworden, musste am Boden hocken, wenn ich versucht zu joggen oder so etwas. Und dann hatte ich wirklich lange Kopfweh. Und nachher bin ich immer wieder abklären, was ich machen kann gegen das Kopfweh. Und dann hat mir der Arzt gesagt, das ist eigentlich schon chronisch. Nach einem halben Jahr einfach durch den Kopfweh, es ist nie weggegangen, das bleibt wahrscheinlich.
Nach einem Jahr immer noch Kopfweh gehabt, täglich Schwierigkeiten. Wo nachher der Joshua hat mich ich bin geheiratet jetzt, mein Ehemann hat mich daten und hat so seinen Kollegen gefragt, hey, was haltest du so von der Corinna? Und der hat gesagt, du musst einfach wissen, sie hat immer Kopfweh. Und sie wird wahrscheinlich auch immer Kopfweh haben. Sie wird wahrscheinlich nicht gut Sport machen können. Vieles Unternehmen wirst du nicht mit ihr, auch wenn sie das grundsätzlich gerne macht. Aber mit dem Kopfweh, das wird schwierig. Einfach so den Tipp geben. Und jetzt sind wir geheiratet, also hat mich trotzdem Kopfweh wählen. Und ich habe das Kopfweh jetzt nicht mehr, aber ich bin auf das Kopfweh so oft limitiert worden in der Schule, von Kollegen und auch daheim so viel müssen schlafen wie noch nie. Ich bin froh, habe ich das jetzt nicht mehr. Aber die Krankheit und das Aussehen, da lasse ich mich nicht limitieren auf das. Cool. Ich fände es gut, wenn wir zusammen mit der Corinna die Krankheit, auch wenn du das hast, dann lang doch dich an dem Ort an, wo du gerade Krankheit hast, wo du Gesundheit brauchst, dass wir das anlegen. Und nachher auch Ablehnung, habe ich das Gefühl gehabt. Aber mach zuerst mal Krankheit und dann kannst du für das auch noch gehen. Ja. Vater, ich danke dir von Herzen, dass wir mit dir alles hinlegen. Und danke, dass wir nicht limitiert. Und gibt es uns auch nicht die Identität, so ich bin die Kranke oder ich bin der im Rollstuhl oder ich bin der das halt nicht kann. Vater, du sprichst uns Identität zu. Es ist egal, in welchem Teil dort wir nicht ganz gesund sind. Ich spreche uns Gesundheit zu und Krankheit soll weichen. Wir legen es vor deinen Füßen im Namen Jesus. Amen. Komm, ich das als Kreuz, du kannst das schon das Nächste machen. Die Ablehnung, die ich gespürt habe, mit meinem Gesicht und nachher auch im Sport, die geben wir auch hin. Ich glaube, das haben viele ganz verschiedene Geschichten. So. Und wir nehmen die Identität in Anspruch, dass wir wissen, dass wir Kinder sind von Jesus, dass wir Geschwister sind von ihm. Und das ist unsere Identität. Wir holen uns das so zurück. Amen. Amen. Ich möchte auch noch eins rausnehmen, nämlich, wo da steht, Selbstzweifel oder Unsicherheit. Ich möchte das noch mit uns anschauen, weil ich kenne das sehr gut aus meinem Leben heraus. Ich bin, als ich angefangen habe, da im ICF zu arbeiten, bin ich ja lange Worship Leader gewesen. Und dann ist so die Situation gekommen, wo man sich auch gefragt hat, ja, wer übernimmt jetzt da Leiterschaft im 20s? Und dann haben wir lange gesucht, aussen dran, weil im 20s gibt es ja niemanden, der das könnte. Und nachher habe ich dann selber müssen, sagen, hey, okay, ich muss jetzt sagen, ja, eigentlich würde ich es gerne machen und eigentlich könnte ich das ja. Und dann haben wir mir gesagt, ja, okay, probieren wir es mal, ob du das kannst, weil du bist als Worship Leader, hast das noch nie gemacht, die ganze Kirche geleitet. Und ich habe gemerkt, das ist etwas, was mir wie nachgegangen ist nachher. Wo ich auch in meiner ersten Zeit, auch vom Leiden im 20s, ich habe es eigentlich brutal gelitten daran. Ich glaube, ich habe es gut gemacht. Der 20s ist gewachsen. Ich habe wunderbare Leute an meiner Seite gehabt, die mitgeholfen haben, leiten. Und es ist mega Starkes passiert, aber in mir innen ist immer nur Selbstzweifel gewesen. Es langt nicht. Eigentlich ist es zu wenig. Man müsste eigentlich anders sein als guter Pastor. Und irgendwann habe ich gemerkt, ich muss das wirklich ablegen. Und es war ein mega tiefer Prozess gewesen, wirklich zu sagen, hey, diese Selbstzweifel, in dem Sinne, dass es nicht lange, dass es nicht genug ist, das, wo ich bin und wo Gott in mich hineingelegt. Ich muss das einfach ablegen. Und weißt du, was für mich der Schlüssel war? Ich musste sagen, nicht ich habe mich erwählt als Pastor, sondern Gott hat das in mich hineingegeben. Und das ist mega wichtig. Er hat mich erwählt, er hat das in mich hineingestellt und er ist auch fähig, mich wieder abzusetzen. Wenn es wirklich so ist, dass ich schlecht bin, ist auch er fähig, das zu sagen zu mir. Ich kann mir das aufs Herz gehen oder zu meinen Leadern sagen, so, jetzt sollte Joel vielleicht gehen. Das kann Gott schon. Und darum habe ich gesagt, Gott, wenn du sagst, es ist gut, dann glaube ich dir einfach mehr als all meine Selbstzweifel. Und so habe ich meine Selbstzweifel, kannst du das schnell schreiben da? Selbstzweifel müssen als Kreuz anbringen. Und ich möchte das gerne mit euch zusammen machen. Es hat auch Leute aufgeschrieben, ganz gezielt, die gesagt haben, ich bin nicht geeignet für Leiterschaft. Auch für dich, mit dir möchte ich das gerne machen. Und mit allen, die Selbstzweifel oder das ich bin nicht genug, es langt nicht, was ich mache, was ich gebe, das tun wir heute das Kreuz. Ist das gut? Jesus, und heute stehen wir vor das Kreuz an. Mit all diesen Selbstzweifeln, die wir haben. Alles das, was sagt, es ist zu wenig gut, was nicht langt. Und wir beugen uns von dem Kreuz. Weil wir sind nicht wegen unserer Leistung oder nicht wegen dem, was wir alles können, dort, wo wir sind, sondern weil du der bist, der beruft.
Und darum in Demut, in aller Demut, geben wir die Selbstzweifel dir ab. Und wir sagen, Gott, wir nehmen unsere Autorität aus dir. Und du genügst. Du genügst mit dem, was du für mich da hast. Und du genügst auch mit dem Heiligen Geist, der in mir lebt. Und sag mit mir, wenn dich das betrifft. Amen. Dominik, du hast noch mal etwas auf dem Herzen, gell? Ich habe noch viel auf dem Herzen. Ich habe noch etwas gelesen, das mich auch extrem angesprochen hat. Ich glaube auch mehr als einmal. Und zwar, ich bin mehr als mein Beruf. Die Limitation. Und wir haben es vorhin in der Message schon ein bisschen angesprochen. Und das ist mir einfach so auf dem Herz für dich und für mich, dass wir unser Leben nicht limitieren auf das, was wir jetzt gerade machen. Oder dort, wo wir jetzt gerade drinnen sind. Wisst ihr, ich glaube, ich darf von mir sagen, ich bin treu in dem, was ich mache. Ich bin nicht einer, der mal anfängt da und dann mal dort und dann mal dort, sondern ich bin treu und stetig und seit Jahren treu der gleichen Frau, am gleichen Hof, der gleichen Kirche. Und das ist etwas Wunderbares. Und doch will ich nicht limitiert sein in dem Sinne, dass ich sage, ich bin nicht nur das, was ich jetzt mache, da, sondern ich will offen sein in meinem Herz für neue Wege, die Gott mir gibt. Verstehst du, ich bin vor 7 Jahren bin ich einmal an einer Konferenz in Amerika und da kommt ein Youth Pastor kommt zu mir und er betet für mich und er sagt, wir haben dann geredet und gesagt, dass ich einen Landwirtschaftsbetrieb habe und dann sagt er, du wirst heimgehen und du wirst Möglichkeiten sehen, deinen Hof Prozess zu optimieren und zu umstrukturieren, wo dein Vater nicht gesehen hat und es wird dich unglaublich segnen. Und ich bin heim und ich habe meine Ohren immer offen für das. Und ich habe so viele Wege erkennen und sehen und auch umsetzen schon in den letzten Jahren, wo einen riesen Segen gegeben hat für unseren Hof. Das ist nur ein Beispiel. Offen zu sein für Neues, für das, was vielleicht in deinem Herz nur einen kleinen Platz gehabt hast und gesagt hast, ja, aber ich kann das nicht machen. Und die Leute haben vielleicht auch noch gesagt, nein, mach das nicht. Behalte dich nicht klein, denk gross. Ich sage dir, ich habe so grosse Pläne mit meinem Leben. Und du denkst vielleicht, wieso hast du grosse Pläne? Weil ich glaube, wenn ich selber machen kann, dann ist es nicht von Gott. Wenn ich selber mein Leben so machen kann, wie ich es mir jetzt vorstelle, kann es nicht von Gott sein. Erst wenn ich denke, aber das ist doch too much. Ich will noch einen zweiten Hof kaufen, nochmal ein Haus kaufen. Ich will dort Menschen in die Freiheit bringen, Menschen, die Probleme einbringen, Jesus sehen, Wunder tun, den Glauben leben, ein Licht sein für die Menschen um mich herum. Das ist mein Ziel. Wie soll ich das machen? Wie soll man das finanzieren? Lass das etwas anderes. Lass das nicht deine Limitation sein. Du bist nicht nur das, was du jetzt machst. Und wenn das in irgendeiner Form resoniert in deinem Herz, dann will ich einfach für uns beten, weil das liegt mir auf dem Herz für das 21, für uns alle zusammen. Mein Jetzt, mein Beruf, dort wo du drin bist, das ist nicht dort wirst du nicht sterben. Das ist nicht deine Enddestination. Bleib offen für Neues. Bleib treu in dem, wo du bist. Aber bleib offen in deinem Herz. Gott schenkt Möglichkeiten. Gott schenkt Strategien. Hey, Psalm 32,8. Der Herr will dich beraten und dir Verständnis geben. Es gibt nichts Besseres als vom Herr, vom Heiligen Geist persönlich beraten zu werden in unserem persönlichen Leben. Ob das Partnerwahl ist, ob das Familien ist, ob das Beruf ist, ob das neue Businesses sind, neue Möglichkeiten, das Reich Gottes voranzubringen. Was übrigens auch in deinem Job ist, bleib offen. Und ich segne euch für das, dass ihr das sehen könnt und nicht, dass ihr euch klein macht. Dämonen, Menschen, die gebraucht werden von der finsteren Macht, wollen euch vielleicht klein behalten, aber wir lassen es nicht zu. Wir werden gross, wir werden Einfluss nehmen. Wir werden gut sein. Ich habe mir immer gesagt, ich will der beste Milchwirtschaftsbetrieb in der Schweiz werden. Warum? Weil es möglich ist, zum zu sagen, dass nachher der Dominik gross ist. Nein, zum zu sagen, Jesus ist König. Jesus ist König. Und das geht über den Kirchen aus, das geht in unser Leben hinein. Und das wünsche ich dir für dich und für mich. Behalt's in den Augen hinein. Behalt's in den Augen hinein für den 1. Januar, für das nächste Jahr. Weil wir gehen weiter. Wir bleiben nicht stehen. Wir bleiben nicht in unserem kleinen Gärtchen.
sondern wir nehmen Land ein. Die Dämonen müssen bezwungen werden und sie werden bezwungen durch das Blut von Jesus Christus. In Jesus' name. Gerade in diesem Wein habe ich auch jetzt, ich habe immer gedacht, ich möchte Krankenschwester werden, aber ich möchte nicht nur Krankenschwester bleiben. Ich habe mich mega im Job auch so limitiert. Dann habe ich gedacht, jetzt bin ich Krankenschwester, jetzt mache ich ganz sicher weiter. Nach dann mindestens, wo man 2 Jahre als Tippel arbeiten muss, das Tippel mit der Pflegefachfrau habe ich gemacht und dann gesagt, jetzt mache ich die Intensivausbildung. Habe ich die Intensivausbildung angefangen und bin wegen einer schriftlichen Prüfung rausgefallen. Und ich weiss, es ist eine sehr schwierige Ausbildung und so. Und ja, die Leute haben mich getröstet und es war nicht easy für mich. Und ich dachte, ui nein, das ist mein Lebenstraum, jetzt gehe ich einfach raus. Und ja, ich bin noch jung und ich kann es später machen und so, aber es war einfach nicht geil, um nicht rauszugehen. Und dort ist eher so ein bisschen die Mut los und so gedacht, nein, Mann, jetzt bin ich wirklich einfach nur die Dippel. Ich habe gesagt, die 30 Jahre immer auf der gleichen Station sein und irgendwie Nephrologin sein oder dann halt, ich weiß auch nicht, so auf der Familienabteilung oder nur krebsspezifisch und so. Und ich dachte, nein, Mann, ich möchte einfach mehr machen. Und hey, ich konnte merken, ich muss mich in dem selber nicht limitieren. Und wenn ich für immer diplomierte Pflegefachfrau bin und das Jesus hat will, dann ist das gut so. Und wenn ich später in 5 Jahren oder so eine andere Ausbildung mache, es gibt noch so viele Sachen, dann ist das auch gut. Und in dem Sinne muss ich nicht einfach mich klein reden, so okay, jetzt bleibe ich halt das, weil ich es jetzt nicht geschafft habe. Nein, im Gegenteil. Es hat mir gut getan, ich bin sehr viel gewachsen durch das, mein Charakter ist geschliffen worden und das ist okay so. Auch wenn ich es nicht easy gefunden habe in dem Ganzen. Und hey, auch die Angst vor Sachen versagen, das legen wir ab. Und die Mutlosigkeit, etwas Neues zu starten, das legen wir genauso ab. Das braucht es wirklich nicht. Es hat mich so viel gebraucht, können dann allen sagen, ich bin da wieder rausgefallen und es schiesst mich an, mein Lebenstraum. Ich kann schon immer in Träger arbeiten, ohne das kann ich es nicht. Hey, inshallah, wenn Gott will, mache ich es später. Und inshallah, wenn es Gott nicht will, dann mache ich das nicht. So Gott will, so mache ich es. Einen machen wir noch. Einen haben wir noch. Okay. Vergangenheit, verletzt, Missbrauch, Fehler. Das könnte man wahrscheinlich beliebig weiter. Mit dem können wir uns alle zusammen identifizieren. Vielleicht auch Festlegungen, ist mir auch noch in den Sinn gekommen, wo Leute etwas ausgesprochen haben über dich, Lügen. Und wenn wir so zurückschauen in unserem Leben, dann gibt es immer so Abschnitte, wo wir vielleicht gute Erinnerungen haben, dann gibt es Abschnitte, wo wir weniger gute Erinnerungen haben, oder wir suchen vielleicht Schuldige, vielleicht bei uns selber, vielleicht in der Familie. Aber wenn ich diese Wörter sehe, wenn ich meine Verletzungen sehe, vielleicht deine Verletzungen du anschaust am heutigen Abend, dann weiss ich, bei Jesus an dem Kreuz, ich weiß nicht, ob du The Passion of Christ gesehen hast, aber in dem Film läuft Jesus mit dem Kreuz auf Golgatha. Und er geht in dieser Strassenkreuzung, geht er am Boden mit dem Kreuz. Und er schaut über und er sieht seine Mutter weit weg in der Straße vorne. Und seine Mutter sieht ihren Sohn, Maria sieht ihren Sohn, den Sohn Gottes, und rennt zu ihm und knündelt runter. Und das blutverströmte Gesicht von ihrem Sohn schaut sie an. Und sie sagt, ist alles gut, kann ich dir helfen? Und Jesus schaut sie an, steht auf mit dem Kreuz, langt die Mutter an und sagt, schau Mutter, ich mache alles neu. Ich weiss nicht, was mit mir macht das etwas. Ja. Weil ich weiss, Jesus macht alles neu. Ja. Das ist nicht eine Floskel. Das ist nicht eine Floskel. Wenn der Heilige Geist kommt und uns überführt, wir uns auf das Kreuz ausrichten, dann weiss ich, das Blut von Jesus macht alles neu. Ich weiss nicht, was du mit dem identifizierst, wo das dich anspricht, aber wir haben alle unsere Vergangenheit. Wir haben alle unsere Verletzungen, Missbrauch. Es tut mir so leid, wenn du durch so schwierige Sachen durchgehen. Und verstehst du, da gibt es nicht ein Gebet und es ist gut.
sondern da gibt es eine Person und es ist gut. Sein Name ist Jesus Christus. Er ist den Weg gegangen bis zum Schluss für dich und für mich. Er ist der einzige Safe Place. Er hat gesagt, ich bin der Anker von der Hoffnung. Ich bin der solide Stein, wo du dein Leben drauf bauen kannst. Wenn ich meinen geistlichen Vater mit ihm telefoniere, dann sagt er, 60 Jahre mit Jesus unterwegs und immer noch voll vom Leben. Viele Verletzungen erlebt, viele Sachen erlebt in der Vergangenheit, die schwierig waren, die mir wehgetan haben. Aber ich habe auf den Namen von Jesus Christus gesetzt und die Freude ist geblieben am Leben. Die Dankbarkeit vom Geschenk vom Leben ist geblieben. Und ich sage dir, es ist wichtig, dass wir die Vergangenheit an dem Kreuz lassen. Am heutigen Abend. Weißt du warum? Nicht nur für deine Freiheit, sondern für die Freiheit von deinen Nächsten, von mit den Leuten, wo du unterwegs bist. Es geht darum, dass Menschen in die Freiheit kommen können. Sie kommen in die Freiheit durch Begegnungen mit dir und durch allererst durch Begegnungen mit dem Kreuz. Yes. Wo ein Jesus gehangen ist, der uns alle zusammen inkludiert hat in seinem Erlösungswerk. Ja. Und er gesagt hat, du darfst im Fall reinkommen in die Familie von Gott. Das Einzige, was es braucht, ist, dass du deinen Stolz ableihst und auf die Knie gehst und sagst, ich brauche dich, Jesus. Ja. Und ich will dich so ermutigen. Lass an dem Kreuz. Dort fließt alle Heilung, die du brauchst. Schau mal, was wir alles aufgeschrieben haben. So viele Sachen. Jeder kann da Sachen rausnehmen. Und die Lösung ist in ihm, in seiner Gegenwart. Und ich will beten zum Abschluss. Mit dir und mit mir. Hey, versteht ihr, so einen Abend, wo wir jetzt da miteinander haben können erarbeiten. Ich bin euch so dankbar für eure Ehrlichkeit. Es braucht so viel Mut, die Sachen beim Namen zu nennen. Ja. Es ist nicht immer schön, anzuschauen auf die Sachen, die nicht stimmen in unserem Leben. Aber wir müssen anschauen, damit wir sehen, wo der Teufel uns klein machen will. Und dann bringen wir es zu ihm. Und er sagt, bist willkommen. Ich nehme dir es gerne ab. Ich trage dir die Lasten. Kannst du mir sie geben? Ich will einfach für uns beten, für die Heime zuschauen, für die da sind. Jesus, ich danke dir, dass du durch deinen Heiligen Geist da bist. Und ich danke dir, dass du jemand gewesen bist, Jesus, der dich nicht limitieren lassen, als Zimmermann abstempeln, klein behalten, sondern du hast gesagt, ich gehe den ganzen Weg. Ich erlöse die Menschheit. Und ich danke dir, Jesus, wir wollen unsere Hoffnung und unser Vertrauen auf dich setzen. Unsere Limitationen sind eine Chance, dich, Heiliger Geist, Vater im Himmel, besser kennenzulernen, Vertrauen zu fassen auf dich, damit wir überwinden können. Ich danke dir, dass du Träume, die tot waren in unserem Leben, lässt, zu neuem Leben kommen. In der nächsten Zeit, über Weihnachten, über Neujahr, dass wir schauen und sagen, whatever Corona, we are going with the gospel. Wir gehen mit dem Evangelium, wir gehen mit dem Leben, wir gehen mit der Freiheit, wir gehen mit der Hoffnung, wir gehen mit der Zufriedenheit. Wir wissen, der Sieg ist errungen am Kreuz. Das Leben ist ein Geschenk. Und wir umarmen sie in all dem hinein, was die Welt uns klein machen will. Wir sagen, Jesus, wenn du mit uns bist, wer kann gegen uns sein? Yes. Wir wollen, dass du uns beratest. Wir wollen, dass du uns den Weg zeigst. Wir wollen in die Freiheit kommen für uns und für unsere Nachbarn. Ich danke dir so viel mal, Jesus, fürs Leben und für das wir überwinden dürfen, weil du überwunden hast. Wir wollen mit dir gehen, Jesus. Wir setzen einzig und allein auf dich. Heiliger Geist, bist willkommen in unseren Herzen, in unserem Leben. Hilf uns. Führ uns, lieb uns, ermutige uns, zeig uns den Weg, der in die Freiheit endet. Amen.